Ich erwache und immer noch bin ich bei dir. Du hast mir den neuen Tag geschenkt und ich nehme ihn aus deiner Hand. Wohin ich gehe, du bist bei mir. Du bist da, bist am Anfang der Zeit, am Grund aller Fragen bist du, bist am lichten Tag im Dunkel der Nacht, hast du für mich schon gewacht, bist am lichten Tag im Dunkel der Nacht, hast du für mich gewacht. Herr, du erforschest mich und kennest mich. Ich sitze oder stehe auf, so weißt du es. Du verstehst meine Gedanken von ferne. Ich sitze oder liege, so bist du um mich und kennst alle meine Wege. Denn sieh, es ist kein Wort auf meiner Zunge, das du, Herr, nicht schon wüsstest. Von allen Seiten umgibst du mich und hältst deine Hand über mir. Diese Erkenntnis ist mir zu wunderbar und zu hoch. Ich kann sie nicht begreifen. Du bist da, bist am Anfang der Zeit, am Grund aller Fragen bist du, bist am lichten Tag, im Dunkel der Nacht, hast du für mich schon gewacht, bist am lichten Tag im Dunkel der Nacht hast du für mich gewacht. Wohin soll ich gehen vor deinem Geist? Und wohin soll ich fliehen vor deinem Angesicht? Führe ich gen Himmel, so bist du da. Bettete ich mich bei den Toten, siehe, so bist du auch da. Nähme ich Flügel der Morgenröte und bliebe am äußersten Meer, so würde auch dort deine Hand mich führen und deine Rechte mich halten. Du bist da, bist am Anfang der Zeit, am Grund aller Fragen bist du, bist am lichten Tag, im Dunkel der Nacht, hast du für mich schon gewacht, bist am lichten Tag im Dunkel der Nacht hast du für mich gewacht. Als Meditation lese ich aus dem Neuen Testament von der Heilung eines Gelähmten. Und siehe, da brachten sie zu ihm einen Gelähmten, der lag auf einem Bett. Als nun Jesus ihren Glauben sah, sprach er zu dem Gelähmten: Sei getrost, mein Sohn, deine Sünden sind dir vergeben. Und siehe, einige unter den Schriftgelehrten sprachen bei sich selbst: Dieser lästert Gott. Als aber Jesus ihre Gedanken sah, sprach er: Warum denkt ihr so Böses in euren Herzen? Was ist denn leichter zu sagen: Dir sind deine Sünden vergeben, oder zu sagen: Steh auf und geh umher? Damit ihr aber wisst, dass der Menschensohn Vollmacht hat, auf Erden die Sünden zu vergeben, sprach er zu dem Gelähmten: Steh auf, hebe dein Bett auf und geh heim. Und er stand auf und ging heim. Als das Volk das sah, fürchtete es sich und pries Gott, der solche Macht den Menschen gegeben hat. Ein neuer Tag bricht an, mein Gott, den will ich gern beginnen. Mit einem Lied, mit Lob und Dank und mich darauf besinnen.
gute Zeit sie ganz bewusst gestalten. Oft leben wir so vor uns hin, dass wir so reich Beschenkte sind. Das lass uns nicht vergessen. Ein neuer Tag liegt nun vor mir, was wird er mir wohl bringen? Lass mich für andere offen sein und schärfe mir die Sinne, dass ich ihn höre und es seh, damit ich nicht vorübergeh, wenn andere Hilfe brauchen. Du bist unter uns, Gott. Du siehst, wie wir heute zu dir kommen. Gelassen oder getrieben. Bedrückt oder glücklich. Wir nehmen diesen Tag aus deiner Hand und bitten dich, sei uns nah in unserem Tun und Lassen, bei allem, was heute geschieht. Lass uns wach in diesen Tag gehen, aufgeschlossen für neue Ideen, offen für neue Begegnungen, beschwingt durch neue Töne. Lass uns nun zusammen das Vaterunser beten. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen, denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Geht nun in diesen Tag, in der Gewissheit von Gott angesehen zu sein und mit Augen, die offen sind für das Unerwartete. Gott sei über dir, unter dir, neben dir. Gott sei in dir. So segne dich der Barmherzige, die Lebendige. So segne dich Gott. Amen.